Grüß euch. Ich bin noch müd. Einfach nur ein bissel Daily Kram machen, gell? Katastrophe. Ah, machen wir's halt anders, machen wir's so. Ja, ruhig. Ja, jetzt. Einfach nur Daily und ein bissel quatschen. Sollte der eine oder andere auftauchen. Wenn nicht, dann nicht. Ich muss grad die Stockwerke noch machen da. So. Oh. Da ist es. Das brauch ich jetzt nicht unbedingt heut. Was haben wir noch Schönes? Coole Fertigkeiten. Dann muss das so. Ja, egal. Machen wir's so. Gut, den anderen Schmarrn einschalten. Jetzt seh ich wieder nix. Oh. Ja, genau. Ich hab auch schon festgestellt, dass da kein Ton mehr ist. Aber das haben wir gleich, da hab ich grad einen kleinen Fehler drin da. So, jetzt haben wir einen Ton. Hoffentlich. Ja, oder? Jetzt geht natürlich da wieder der Ding nicht. Audio Division. Ah. Geht ja nicht. Na. Geht schon. Der Ton. Aber irgendwas aufsitzen, sonst hört ich nix. So. EMP-Störgerät in der Nähe entdeckt. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Erhalt von goldener Kugel. Scheiße. Schwere Verwundung entdeckt. System unterbrochen. System reaktiviert. EMP-Störgerät zerstört. Kuckuck. Ja, duckt er sich. Jetzt, oder? Du, guck. So. So, jetzt da. Kommen Sie denn? Ja. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Die Rüstung ist Schrott. Ich hab dich. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Ja, meine Drohne ist hin. Ah, morgen Waterfarm. Best Season. Ja, passt. Hab aber grad e Stund Zeit. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Erneuerung der goldenen Kugel. So, was gibt's Neues? Ich mach nur die Dailies. Soweit ich da raufkomm, da ein wenig. So. System gedrosselt. Terminal unter Feindkontrolle. System wieder online. System unterbrochen. Wo ist denn das Scheißding? System reaktiviert. Systemfehlfunktion. Erhalt von goldener Kugel. System gedrosselt. Drohnen ein. System wiederhergestellt. System unterbrochen. Terminal zerstört. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Das war's dann. Ja, guten Morgen. Good morning. Hochrisikoziel kommt näher. Und dann? Boah, so viel dazu. Ui, Herausforderung abgeschlossen. Eine wählen. Ja, das geht leicht. So. Ich bin doch tot. Bin doch total am Arsch. Bah. Okay, hui, hui. Quietsch, quietsch. Ey, ich bin doch da hergekommen, na. Da muss ich füre. Mehrere Bedrohungen. Ja. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Goldene Kugel aktiv. Hochrisikoziel erkannt. Hammer noch was? Is noch wer? Irgendwie? Irgendwo? Hallo? Ah ja. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Angst. Nee, do braucht mer net. Best Views on, hat er geschrieben. Passt. So, mal schauen, dass mer do alles dabei haben. Haben mer jetzt das schon gekriegt? Unser Schrott. Okay. Das is gut, aber is Schrott. Schrott, Schrott. Knie, na. Aber die Brust. Brust. Hab jetzt die Palisade schon ausgebaut. Jetzt weiß ich's wieder nimmer. Ja. Killer Guard. Bravo. Was gibt's da? Rucksack, Gewebe, SHD. Komm und red jetzt bisschen mit mir. Sonst weiß ich net, was ich schmatzen soll. Ich mach nur die tägliche heute da. Summit, paar Stockwerke laufen. Paar Stockwerke laufen. Das ist Projekte, das da. Haben wir noch zwei Stockwerke, ja, das schafft man auch noch. Und net in Schwerk laufen, gell? Das kann jeder. Hallo Form, alles gut bei dir? Abtrünniger Agent entdeckt. Schlecht. Ja, hilft net. Agent eliminiert. So e Pech. Hot en zerlegt. So, schau, schau. Schau genau. EMP-Störgerät in der Nähe entdeckt. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. So, was is der in die Luft gesprengt, der Trottel. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Goldene Kugel erhalten. Lebensfunktionen kritisch. Nu? Scheiße. Den derwisch ich net. Den derwisch ich net. Sind sie denn alle? So. Ja. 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 Fertig. Ich bin noch net wach. Brauchen mer noch ein Stockwerk. Sollen mer was saufen hier? Ne, Essen haben mer zu viel. So, dann. Da is nix, da is nix, da is nix. Attention, attention, please. Jetzt komm ich dran. Heute der Gürtel. Oh ja, so. Ja. Ey. Aber aufs Maul, hey. Ach so, ja. Dreimal goldene Kugel. Das wird interessant. So. Was so Dinger eisammeln, ich hab kein Hive net, seh ich grad. Schlecht. So. Hier. Ja, ja. Noch einer. So. Ja, der is er wieder. Shade-Technik entdeckt. Oh Mann, oder? Ah, der Ernst mit dem Ding da. Feindliches Sturmgeschütz. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Oh. Wo is denn der? Oh, Glück gehabt, ey. Wo sind sie denn? Oh, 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 oh. Ah, nein. Verbrennt. Agent außer Gefecht. Hä? Gegner baut goldene Kugel zusammen. Klack, klack. Hat's gemacht. Das ist eng. Und schon zusammenbauen. Bringt ja nix. So, wo sind sie denn? So, wo sind wir? Da sind wir. Erhalt von goldener Kugel. Na, freilich. Ja? Wo denn? Was? Ah, okay. Net frontal auf mich zurennen, das bringt nix. Das schaffst net. Schafft der Agent auch net. Der abtrünnigerweise. Glaubst du das? Ja, passt. Projekt beendet. Kiste bekommen. Hervorragend. Na ja. Schauen wir mal. Was haben wir jetzt da? Ah, nee. Eine Doktor unbedingt. Eine Doktor Schrott. Big Show. Was kann denn die Big Show? Perfekter Donnerschlag. Verstärkt den Waffen gegen Unterschock 25 %. Erleidet der nächste von ihnen einen Schock. Big Show. Die werden wir mal ins Auge fassen. Was hat jetzt die? 920? 150er Magazin. Das ist gar nicht so schlecht, oder? Ah, da fährt der Bulldog wieder vorbei. So, Junge. Der Nachbar, der hat auch keinen Schlaf nicht. Halt aus. Na, die Big Show da, was hat die? Schaden gegen ungedeckte Ziele, Chance auf kritischer, perfekter Donnerschlag. Da machen wir was. Da, glaube ich, machen wir was, ja. Allein schon, weil die Waffe einen geilen Namen hat. Perfekter Donnerschlag. Da muss man was einfallen lassen. Ich glaube, ich habe einen Einfall gehabt. Jetzt muss ich da wieder weg. Ich hasse Summit. So, was haben wir jetzt da? Also, das ist aufgehängt. Autoform, wer bist denn du? Kenn ich deinen anderen Namen auch? Nein. Bist du bei mir am Discord? Sicherer Bereich betreten. John Wick, oh. Der John Wick. Was hast denn du an, John Wick? John Wick. Der John Wick hat a Technikkassette. Ich scheiß mich an. Genau. Da war das. Aha, ach, die letzte haben wir auch gekriegt. Und der passt und der fertig. Und der genial. So, Einstellungen. Muss ich da mein Video mal auf Vollgas bringen. So, jetzt schaut das gleich ganz anders aus, oder? Ja, viel besser. Brauchen wir noch ein paar Projekte. Was haben wir jetzt da noch? Regierungsbunker. Bringt nicht viel. Da haben wir noch Mining zu Ork. Dauert zu lang. Da, Stützpunkt. Na, interessant. Irgendein Stützpunkt. Irgendein Stützpunkt, das bringen wir zusammen. Schon wieder die Arena. Oder Tidal. Tidal mag ich nicht. Roswell. Schon mal gespielt. Ach, nehmen wir das. Nehmen wir das. Das kann man natürlich ackern. Muss ich wieder irgendwas ändern? Was legendär? Lieber nicht. Nebel des Krieges. Munitionssorte ist ein wenig blöd. Das ist die Gelegenheit, mit einem entschlossenen Schlag die Führung der Hyenas auszulöschen. Gehen Sie. Erhalt von goldener Kugel. Aha. Geht nix. Da ist er. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Mist. Weiter. Haben wir noch gar nicht drin, haben wir schon durch. Brachiales Set. Immer gefällt. Na. So, jetzt einmal für welche, die wo gestern mein Video angeschaut haben, was ich aufgeladen hab. Gleiches Set, nur andere Weste. Guckst du. Geht's nu besser? Das ist so als kleiner Bonus für die, wo halt zuschauen oder das Video angeschaut haben. Also statt die zwie Doka eine, wo kein Herr ist, mit vernichtend eine. Und der Schaden ist dann viel stärker. Und mit dem LMG langen die Kugeln auch so noch so. Und da ich zuerst mit der Sleipnir gespielt hab und die ein bissel matt auf der Brust ist, hat die die zwie Doka drin. Und wenn's die eine tust, dann gingen alle LMGs. Das war der Gedanke dabei. Und mir war schon bewusst, dass ich mehr Schaden außerkitzeln könnte, wie ich das Video gemacht hab, aber es sollte ja für alle LMGs taugt haben. Ja, Leute, da zum Chill aus, also wird das nix. Damit bis morgen Zeit. Was denkt der Schießen? Ja, übel. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Also, es ist ja net legendär. Guten Morgen. Guten Morgen, guten Morgen. Guten Morgen, Sonnenschein. Hast die Nacht verschlafen? Ja. Hallo. Kuckuck. Blind. Blind ist schlecht. Wo ist er? Oh. Da kommt der Dicker. Na, den haben wir gleich. Ah, du stehst da auch, du traust aber was, gell? Geh wieder runter da. Hallo? So. Das Event ist einfach genial. Mir gefällt's so viel. Da hat man einen goldenen Kugelmodus. Dann kann ich mal was anderes spielen, glaube ich. Und jetzt so? Lokales Stromnetz offline. Ja. Schutzschalter entdeckt. Okay. Gehen wir mal zum Schutzschalter. Passt. Also hier, wie abgehauen ist. Noch wer? Wer will noch mal? Wer hat noch nicht? So. Heit ist keiner so gesprächig irgendwie. Und zu früh. Jetzt die Arena da noch. Agent hat goldene Kugel erhalten. Ja, zum Glück, gell? Wieder ein Dicker. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Ja. Das hält da nicht so lange aus. Guten Morgen, guten Morgen. Was soll ich verzählen? Ich hab keine Lust nicht zum Arena heit. So, wo sind wir, Neger? Darf ich nicht mehr sagen. Passt aber so. So, sind wir. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. So. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Wichser. Ah, leck mich am Arsch. Aber alle sind wir Wichser. Jeder weiß, wie's geht. Sagt er einfach Wichser zu mir. Der Vollhonk. So ein schönes Spiel. Oh. Okay, also jetzt verplant. Wo ist er? Da ist er. Oh. Lebensfunktionen kritisch. Wo ist denn da wer? Wer hat mir da eine aufs Deckel? Oh. Agent am Boden. Scheiße, ich seh ihn net. Also, so, trotzdem. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schlecht, schlecht, schlecht. Da is aa noch einer oben, so ein Sack. Noch da, mein Schatz? So, jetzt aber. Oh, ich Schwein gehabt. Scheiße. Hab ich Schwein gehabt. Die Lage ist jetzt ernst. Ich mein, da war Kisten gewesen, ne? Waren keine Kisten. Egal. Da is e Kiste. Ah, da war eine, genau. Is net weit gebracht. Is schon wieder mein Ding voll, oder was? Ja. Schon wieder so viel von denen Mods da. Ich müsst mal rausfinden, wie man 13er Elite-Schutz-Mods farmt. Das Video, glaub ich, geht durch die Decke dann. Weil will jeder haben, hat aber keiner. Security. Warum steht denn da keiner? Goldene Kugel aktiv. Goldene Kugel fertiggestellt. Erhalt von goldener Kugel. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Diesel, was geht da unten vor? Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Alle Mann zur Arena, sofort! Schon wieder ein Wichser. Irgendwann ist. Da ist irgendwo ein Nest wahrscheinlich. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Hört zu! Wir haben Teufel im Haus und sie wollen uns alle töten. Also steht auf und kämpft. Versteht ihr? Steht auf und kämpft! Stand up and fight. Ja. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Und jetzt? Das wird denen noch leid tun. Und nun? Da kommt jemand. Was ein Spaß! Ich greif dir nicht an! Ohne ihre Führungsriege werden die Hyenas im Chaos versinken. Ich schicke Teams los, um die Vorräte und Ausrüstung zu sichern, die diese Hunde gehortet haben. Und ich sage Odessa Bescheid. So, das war's dann für mich, gell? Pfiat euch dabei.